Musik Erwischt, Adam, Harley? Du bist also auf dem Weg zu Betty ins Hochzeit. Ich kann einfach nicht fassen, dass ich dich mitgenommen habe. Wir haben wegen Betty all unsere Freundschaft beendet. Wir können uns doch auf dieser Fahrt wieder vertragen. Halt die Fresse! Wie sollen sich diese Hinterwettler auch jemals ändern, wenn ihr niemand verklickert, wie scheiße langweilig sie sind? Du hast diese Tüte total angemacht. Wunder, dass die uns keine geknallt haben. Diesmal hast du vielleicht recht. Ich hätte den nicht provozieren dürfen. Hi, ich bin Sarah. Oh, ja. Bist du echt noch? Ja. Dieser Truck hat uns von der Straße abgedrängt. Glaubst du wirklich, der wollte uns killen? Ich werde dich kriegen. Oh! Officer, mein Freund und ich wurden von der Straße abgedrängt von einem großen, verrückten Monster Truck. Ich denke, ihr spielt uns einen verdammten Streich. Du kriegst einfach nicht gebacken, dass sie dich geiler findet als mich. Ich finde es wunderschön, wie du mich berührst. Ich schwöre dir, am Ende dieser Reise gehört die Braut mir. Dieser Kerl wird uns filetieren. Das ist alles deine Schuld! Auf dieser Straße kriege ich wirklich eine Gänsepelle. Leute, ich kann diesen Ort nicht auf der Karte finden. Sind wir falsch abgebogen? Mann, dieser ganze Tritt verwandelt sich in einen Alptraum! Oh Scheiße, raus hier! You get the alter, du hast gerade irgendeinen gefresst. Ihr habt ne Ickeleichshau Brücksleg! Verzieht euch wieder von dieser Straße! Wir werden von einem Wahnsinnigen verfolgt. Ich habe den Typen gesehen, das ist ein Freak. Guten Abend, mein Freund. Ruh! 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 Schau auf den Ball. Ruh! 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 Das ist nicht gut! Das ganze gar nicht gut!